Stellvertretend Reue erwecken für alle Sterbenden. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. Milliarden und Millionen Mal, mein Jesus, Barmherzigkeit. Barmherzigkeit, mein Jesus, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Milliarden und Millionen Mal opfern wir das kostbare Blut und die Bluttränen dem himmlischen Vater auf, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut und dem unbefleckten Herz Mariens und mit ihrem Bluttränen, dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat. Amen. Heiliger Josef, Nährvater Jesu Christi und wahre Bräutigam der Allerheiligsten Jungfrau Maria. Bitte für uns und für die Sterbenden diese Nacht. Jesus, Maria und Josef, seid uns barmherzig. Wir lieben euch, rettet alle Seelen, besonders die Priesterseelen und die Gottgeweihten. Mit der großen Bitte, diesen Liebessack mit jedem Atemzug, mit jedem Bullschlag tausendmal wiederholen zu dürfen. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesklamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Allerheiligste Jungfrau Maria, tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus, gegen dein heiligstes, unbeflecktes Herz. Damit du in mir wohnen und der Heilige Geist in mir wirken kann. Liebster Herr Jesus Christus von Nazareth, Sohn des lebendigen Gottes, Tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus, gegen dein heiligstes Herz. Damit du in mir wohnen und der Heilige Geist in mir wirken kann. Erfülle meine Bitte, du Guter und Getreue Jesus. Damit du bald als Friedenskönig über diese Welt herrschen kannst. Amen. Sei gegrüßt, du weiße Lilie, der strahlenden und ewig ruhenden Dreieinigkeit. Du leuchtende Rose, himmlischer Anmut. Von welcher der König der Himmel geboren und genährt werden wollte. Nähere unsere Seele mit göttlichen Einströmungen. Amen. Jungfrau, Mutter Gottes mein, lass mich ganz dein eigen sein. Deinem Leben, deinem Tod, deinem Unglück, Angst und Not. Deinem Kreuz und bitterem Leid, dein für Zeit und Ewigkeit. Jungfrau, Mutter Gottes mein, lass mich ganz dein eigen sein. Mutter, auf dich hoff und baue ich. Mutter, zu dir ruf und seufze ich. Mutter, du Gütigste, steh mir bei. Mutter, du Mächtigste, schutz mir lei. O Mutter, so komm, hilf beten mir. O Mutter, so komm, hilf streiten mir. O Mutter, so komm, hilf leiden mir. O Mutter, so komm und bleib bei mir. Du kannst mir ja helfen, O Mächtigste. Du willst mir ja helfen, O Gütigste. Du musst mir nun helfen, O Treueste. Du wirst mir auch helfen, Barmherzigste. O Mutter der Gnade, der Christenhort, du Zuflucht der Sünder, des heiles Bord. Du Hoffnung der Erde, des Semmels dir, du Trost der Betrübten, ihr Schutzpanier. Wer hat je umsonst deine Hilfe angeflebt? Wann hast du vergessen ein kindlich Gebet? Drum rufe ich beharrlich in Kreuz und in Leid. Maria hilft immer, sie hilft jederzeit. Ich rufe voll Vertrauen im Leiden und Tod. Maria hilft immer in jeglicher Not. So glaube ich und lebe und sterbe darauf. Maria hilft mir in den Himmel hinauf. Amen. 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 Untertitelung des ZDF, 2020